Gott segne Donald Trump. An diesem Sonntagmorgen geht es für Jorge und Betty Rivas aber nicht wie sonst in die Kirche, um fromme Wünsche zu formulieren, sondern zu einem Autokorso. Beide sind vor mehr als drei Jahrzehnten in die USA eingewandert. Wir sehen, dass unser Land jetzt viel schlechter dasteht als vor vier Jahren, als Trump unser Präsident war. Zum Beispiel die Wirtschaft oder die Sicherheit auf den Straßen und so viele andere Dinge. Wir haben verstanden, dass wir uns engagieren müssen, etwa mit so einer Parade. Aus der ganzen Gegend kommen die Trump-Unterstützer. Treffpunkt Oro Valley, etwa 130 Kilometer von der mexikanischen Grenze entfernt. Eine Grenze, über die Betty Rivas selbst undokumentiert ins Land gekommen ist, vor mehr als 30 Jahren. Der Unterschied zu früher ist, diese Regierung jetzt lässt einfach alle rein. Und da sind viele Kriminelle dabei. Das ist nicht in Ordnung. Präsident Trump liebt Einwanderer. Seine Frau Melania ist ja auch eine. Aber er will auch Recht und Ordnung. Ein Viertel der registrierten Wähler in Arizona sind Latinos, etwa 1,3 Millionen Menschen. Vor vier Jahren noch haben sie überwiegend für Biden gestimmt. Jetzt wenden sich viele von den Demokraten ab. Denn sie sehen ihre Werte dort nicht mehr vertreten. Sie sind konservativ, sie sind katholisch. Der Mann hat das Sagen. Neben der illegalen Migration stöhnen und ächzen sie unter den hohen Preisen. Die Inflation, das zweite wichtige Thema für Latinos. Groceries, Gasoline, Insurance. Lebensmittel, Benzin, Versicherungen, alles ist unfassbar teuer. Wir Latinos sind hart arbeitende Menschen. Wir haben Anstand. Aber wenn man heute einkaufen geht und man für die gleichen Dinge mehr als das Doppelte hinblättern muss wie noch vor vier Jahren, dann weiß man, die Demokraten sind keine Option. Betty Rivas und ihre Freundin Liz Najera haben extra Lieder für Donald Trump geschrieben. Auf Spanisch. Mit denen wollen sie weitere Latinos überzeugen und vor der Wahl mobilisieren.